Top Top 10. 10. 10. Top 10, Top 10, Top 10! Jede Runde, jedes Spiel. Dann kommen wir zurück beim einzig wahren Top 10 Gaming! Und wer die Regeln kennt, aber nur die, die die Regeln kennen, sind auch eingeladen, um mit mir Erich zu gamen. Steven, du sagst es. Also er kommt. Top 10! Jedes Spiel. Jede Runde, jedes Spiel. Ich komm jeden Jedes Leben. Über, wenn er so ein Headset. Pitbull, ich hoffe, du kennst die Regeln. Ja, ist schon nicht die Regel. Die wer? Top 10. Ja! Yes! Genau! Für was musst du den Stream schauen, Mann? Du bist live bei mir, mit mir. Für was musst du den Stream Schon schauen? So, jetzt vor allem nochmal, falls wir einen guten Start haben. Was sind die Regeln? Top 10. Yes! 3, 2, 1, Top 10! Geht nicht! Top Jetzt Top 10! Ja. Nein, ich kann eins, danke. Okay. Alter, dort ist einer vor dir. Ja, ich seh's, ich seh's, ich seh's. Er hat mich. Und ich bin Hä, wo ist er denn? Auf dem Balkon, Mann. Ohne Scheiß. Ja, hinter dem Brunnen versteckt. Was für ein Brunnen? Fuck, man, da in der Mitte, er hat mich auch. Ich will nur, dass man als erstes eins in die Kommentare schreibt. Ach, sie sind richtig. Die bei 23. Ah, dort sind beim sie Baum. hinter dem Baum angelegen. Ja, genau. Perfekt. Schön. Ja. Ja, einer ist im Boden. Ja. Welche runterziehen, Erich? Fuck, jetzt ist er weg. Jetzt. Oh. Nein. Nein. Oh, mit dem Game kannst du nicht treffen. Geh, Ja, immer Kommt wieder ab dem Baum, vor. kommt ab dem Baum. Jawohl. Oh, rechts hast du. Wie viel Mal muss man den treffen? Ist er hin? Er ist hin. Ich bin jetzt Ah, dort ich im sehe Baum, wo einen. die anderen gekillt sind. Einer auf 265 hinter der Mauer im Töff. Oh shit, auf mich wird wieder geschossen. Einer auf 170 im Süden. Rennt jetzt rechts rüber. Ja, sehe ich. Achtung, der kommt zu uns näher. Oh, ich bin getittet worden von hinten. Einmal Ich bin kittet. am Boden, Erich. Okay, komm zu Ich mir. bin am Boden. Komm zu mir, komm zu mir. Achtung, da könnte ich von dort sehen, wo du Da, jetzt komm, komm, komm. Ich bin Ah, fuck. Ich bin da. Mit deinem Vater, siehst du? Ja, ich sehe. Jetzt sind ganz viele 150. dort hinten. Er ist auf 150 jetzt. Ja. 150, 165. Schön, Schön. schön. Du hast Jawohl. Booyah! Dort auf 190. Oh, gerade noch ein Squad. Einer kittet. Die ganze Squad. Er liegt ab, er liegt ab. Ja, ich muss schnell, ich muss schnell. Schön, Erich. Das Leben ein bisschen auffrischen da. Gut, einer ist down. Er kriecht jetzt zum anderen Kollegen. Anderer Kollege Wo sind's? kommt. Vorne auf 195. Ah ja, dort, ich 195. sehe es, ich sehe es, ja. Dritte sind probieren sich gegenseitig am Heilen. Schön, Erich. Eben schießt nach. Sie säckeln. Okay, bleiben. Zone. Ja. Zone. Ja. Ich heile noch schnell, ich heile noch schnell. Rechts ausweichen. Ja. Nicht links ausweichen, sondern rechts am Stein vorbei. Aber der Fabi wird schwer. Ran, Fabi, ran. Oh. Ja, nein, Fuck. ich bin schon wieder am Boden. Fuck, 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 fuck. Komm, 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 du Pisser. Komm, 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 komm. Oh, keine Komm, Chance. komm, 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 komm. Nimm die Waffe weg. Du rennst schneller, wenn du die Waffe weg hast. Ja, und Von dir Nein, rennt einer, Erich. Davi. Erich, links von dir ist einer. Oh, wow. Genau der. Jungs, du wirst Fünfter, wir werden Fünfter. Wir sind Top Sag es 10. nicht, es ist noch nicht fertig. Entschuldigung. Scheiße. Ah! Schade. Aber Top 10, das erste fucking Game. Top 10. Vierter. Ah, fuck yeah. Ah. Ich sage ja, was ich Top 10 erreichen wir. Jedes Spiel. Gott verdammt sich. Ich sehe schon, ich muss meine Schublade wieder flicken. Fuck. Jetzt bringen sie nicht mehr auf. Das ist bitter. Was habe ich gemacht, Mann? Ja, noch egal. Dreimal dagegen ginken, dann tut's wieder. Hat er. Ist klar, ja. Also, gleiche Regeln wie vorher. Gleiche Taktik. Gleiche Taktik. Taktik. 3, 2, 1. Top 10! Komm, ich gehe gerade auch rein, dann bin ich auch grad weg. Achtung vor dir? Ja, genau. Was soll das, Mann? Schöne Hütte gewesen, Ja. voll fein. Huren umlegen, hey. Wow, okay, Ah, easy. Scheiße. Okay. Erst Game Top 10 gewesen. Top 10. Top 10! Fucking bitch! Wem schaut man zu? Wem schaut man zu? Wem schaut man zu? Top 10! Erich! Von niemand anderem. Ich probiere immer noch die Bleib in der Schublade zu Bombe öffnen da. Aber die Schublade ist jetzt für immer versperrt. Was gibt's die Ja, das Runde? kriegen wir zusammen. Was gibt's die Runde? Top 10. Top 10! Ah, yes, Mann! Also, die Runde gibt's fucking Top 10, Mann. Fucking Top 10! 3, 2, 1, Top 10! Immer Military Base. Das ist der Tod, Mann. Ja, das ist Ja, total. Ah, geil, sicher. Military Base. Tschüss. Wow, schön. Scheiße, ich hab noch kein Visier, Mann, das nervt mich. Wo ist denn der? Da, grad bei der Tür, beim Eingang. Fucking bitch! Oh, Wow, okay. Irgendwo. Okay, das war nix. Die verdammte Schublade! Gott, was hab ich da verklemmt? Mindestens besser. Ich glaube, ich leg einfach in die Wiese und warte. Bis alle weg sind. Ja. Ah, fucking Schublade ist hin. Geht nicht mehr, fertig. Nein, nicht Schwede. wichtig gewesen, aber es wäre schön, wenn ich eine Schublade hätte, die ich auf und zu machen könnte. Pa, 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 pa! Schön. Military Base. Go, go, go. Geht auf Blöcke, geht aufs Dach. 3, 2, 1, Top 10! Ja, das Ding hat nur eins. Was? Hast du gefunden? Ah, ich sehe ihn auf der Stege da oben. Aha. Ja, ich habe leider nur einen Molotov. So, komm, zeig dich, du Schwanz. Komm schon, zeig dir mehr, komm! Sterben. Ah, dort bei dem hohen Gerüst, oder? Ja, Mann, genau. Bei der Stege. Jetzt lauft er rauf. Scheiß drauf, wir gehen loot. Ja, voll, bei mir auch. Ah, zack, so kannst du nicht gamen. Aber ganz tragisch, Mann. Okay, da läuft einer. Nummer 1. Noch genug. Ja, das macht Sinn, das ist das Blue Hole. Das macht überall gleichzeitig. Blue Hole. Ja, Zwei. Komm schon, Bitch, gang down! Der Hersteller von dem Game. 3. Bam, du Bitch! Ah! Ja, Mann. Komm schon, heilen. Wo bist du, wo bist du, wo bist du? Nein, ich bin nicht. Fuck, ich bin down. Pistole im Ah! Oder doch nicht. finden. Na ja, er fickt mich weg. Schade. Ah. Also, was gibt's die Runde? Top Top 10. 5! Starten. Ja, ich würde mal an einen anderen Ort gehen. Military Base zum Beispiel. Nein, gehen wir da, gehen wir da. Warte, gehen wir da. 3, 2, 1. Easy! Wichser, Mann. Scheiße. Sind im Gebäude gegenüber. Ah, da ist einer. Oh, Da, Bitch! Bitch! Fick nicht mit mir, Erich, Mann! If a man loves a woman. Riech zu mir. Bei mir. Ist er dort? Aber das schaffe ich nicht mehr. Er ist Nein, irgendwo ich bin im nicht da. Haus links. Bleib schon, bleib schon. Da in dem Haus. Bleib schon. Ich hab Huren Ah, gesagt. fuck. Ah, genau, zu spät gewesen. Schön. Bitch! Dort vorne sind sie ausgestiegen. Jawohl. Einer ist hinter dem Heuballen dort, rechts. Genau, ja, Mann. Fuck, ich sehe es jetzt genau nicht von da. Du weißt, dass du Atem kannst anhalten, wenn du so spielst. Ja. Bitch, schon nicht getroffen. Fucking piece of shit. Spring, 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 du Schwanz. Ah, bist gut gelaufen, Mann. Oh. Ah, Gott. Ja, nu. Platz 7, Mann. Top 10! Top 10, Mann.